Leider wird sie aus, sorry. Bye. Das war's ja gleich mit dem Video. Also, Ausgabe of Love. Ich bin auch halb der Mond. Das ist erst ein Mondmuster. Ich find's so geil. Junge, schreibt unbedingt in die Kommentare, wer Hendrix mag und wer einfach keine Hendrix mag. Junge, Hendrix sind die besten Kinderfilme, ne? Das ist zwar erst ab 10, Junge, aber es ist bombastisch.